If I time my shots, they'll go unheard. Toter Mann! Da ist... Ich sehe nichts. Ist da jemand? Nanu?
trovato un corpo! Avete visto qualcosa? Deve essere vicino. Wer ist da? Lasst mich nicht kommen! Ist da jemand? Was war das? Wir haben ihn in die Enge getrieben. Habt ihr das gehört? Er ist da drüben! Feindlicher Kopf! Naval ammunition. What's this doing in the desert?
Bescheid. Nur nicht unachtsam werden. Nanu? Jetzt! Was zum Teufel?
This must be one of the supply depots. Nothing here. Hallo? Nichts. Guter Mann! If I wait, I can mask my shots. Found a supply depot. Nothing special here. Jemand hat die getötet! Habt ihr das gehört?
Wir werden angegriffen! Runter! Er ist verschwunden! Seht ihr was? Scheiße, wir haben Gesellschaft. Vorsicht! Ich sehe ihn! Der Feind ist If I wait, I can mask my shots here.
Da ist der Schweinehund! The Three Musketeers. Yes, them. Turns out they aren't happy with Valen's portraits everywhere, or his grand base in the mountains. One of them is off to Berlin tonight with Valen's precious notebook. Which one is going? Ich weiß nicht. I overheard them arranging a meeting later, perhaps to decide who gets to present the notebook as proof to the Führer. Whoever stole the notebook hurt himself. That's my target. If I time I should stay low and quiet. Überprüft, was macht! Langsam bleiben! Sind die Vorbereitungen abgeschlossen? Bingo. Found the target. Ich werde verraten. Berichten Sie dem Führer aus, dass wir gemeinsame Sachen gemacht haben. Selbstreden. Wir alle werden uns in dem Ruhm sonnen, Valens Verrat ein Ende gesetzt zu haben. Dann nichts wie los. Wird sein Tagebuch auf Vereinbarung.
I wait, I can mask my shots here.
I'd say that makes us even, old chap. Don't you? If you say so.